Jetzt bei Start Nummer 3 und begrüßen wieder eine junge Dame, die zum ersten Mal unser Gast ist. Aus Frankfurt ist sie angereist. Bitte macht Lärm für Pauline Puze! Hey, hey. Ich habe einen Text für euch dabei, wer hätte das gedacht? Und meine Mutter hat ihn einmal ganz passend beschrieben, indem sie meinte, dass ich es immer wieder schaffe, mit meinen Texten Denkmäler und Erinnerungspunkte für Menschen zu kreieren, die leider nicht mehr unter uns sind. Der Text heißt Sonnenblumenkind und geht wie folgt. Ich habe Angst vor der Dämmerung am Abend. Ich habe Angst vor der Stille im dunklen Raum. Ich habe Angst vor dem Schlafengehen. Denn jeden Morgen wache ich erneut in einer Welt ohne dich auf. Wenn ich die Augen schließe, sehe ich dich neben mir. 20-jährige Leichtigkeit auf unserer Picknickdecke liegend. Wir lachen. Wir waren voller Selbstverständlichkeit, wir. Heute reden wir in anderen Zeitintervallen, jene vor und nach dir. Genauso spaltet sich meine Persönlichkeit. Die eine lebte mit dir, versprühte Sorglosigkeit und Unachtsamkeit. Die andere lebt nun ohne dich. Sie ist meinem alten Ich so fremd. Sie hat Angst vor dem Schlafengehen, obwohl sie Träume einst so erfüllten. Sie hat Angst vor der Stille im dunklen Raum, weil dann alles in ihr zerrt und nach dir schreit. Sie hat Angst, dich zu vergessen und spürt diesen Schmerz, welcher nicht einen Tag gealtert ist, wenn sie sich dabei erwischt, eine Weile nicht an dich gedacht zu haben. Und immer wieder versuche ich verzweifelt, Momente anzuhalten, um dich zu halten, damit es nicht wieder eine Stunde mehr ist, seitdem du fort bist. Ich deinen Geruch, deine Stimmfarbe noch spüren kann, bevor die Erinnerung wie schwarze Farbe an Sonnentagen verblasst. Wenn der alte Kreis sich vereint, blicke ich in die Runde vergangener Freunde. Sehe in jedem Einzelnen dich. An dem runden Tisch deiner Stadt erzählen wir von dir. Lachen über Geschichten, lachen über dich. Es fühlt sich an, als würden wir mit dir lachen. Als wäre alles wie immer du links neben mir. Ich schaue zur linken Seite. Zur leeren Seite, zur Seite, wo jedes Lachen verstummt. Ich es nicht schaffe, den Blick zu unterdrücken, den jeder Anwesende lesen kann. Jeder dasselbe fühlt, aber schweigt. Dein lieblicher Weißwein bleibt bis zuletzt gefüllt. Der Bierdeckel längst durchweicht, das Kondenswasser tropft am Tisch hinab. Dein Duft von Vanille und Jasminblüten hängt noch immer im Raum. Ganz so, als seist du nie fortgegangen. Du bist für immer 20. Heute, morgen und in einem Jahr. Wenn sich die Welt verändert, ich mich mit jedem voranschreitenden Tag entfalte, wird sich die Erinnerung an dich nie weiter entfalten. Du bist für immer 20. Ich werde 21, 22, 23 und irgendwann werde ich 30 sein. Ich werde auf dich zurückschauen und die Jugend spüren. Ich werde an warme Sommer, an geheimen Seen denken. Ich werde an die Hauspartys bei dir daheim denken. Ich werde an deine Eltern denken und mich fragen, wie es ihnen geht. Ich werde an dich denken und an das große, schmerzende, trübe Etwas, was du in so vielen Menschen hinterlassen hast. Manchmal besuchst du uns in den kleinen Dingen, dem Lächeln eines Kindes, den Gesängen der Vögel am Morgen, der ersten Schneeflocke im November, an der man jeden Kristall inspiziert, Leichtigkeit der Kindheit fühlt, der ersten freundlichen Begegnung mit einem Fremden. Aus dem Fremden wird vertraut, aus vertraut ein Wir. Einst wie unser Wir, unsere kleine Insel im Meer der Neuigkeiten, unser kleines Lachen bei der ersten Einigkeit, der Zweisamkeit verrückt sein, Tabus brechen unter Glücksgefühlen und ausbrechen aus unserer Seifenblase. Und manchmal, ja manchmal besuchst du uns in den großen Dingen, den sanften Brisen, welche durch die Baumkronen tanzen, die Wangen sanft berühren, stelle ich mir vor, als wäre einer deiner Küsse. Und wenn der Wind durch die Gassen fegt, laut heult bis zu meiner Haustür heran, dann fasse ich es auf wie eine Warnung. Eine Warnung, welche dem Plädoyer an das Leben gleicht. An die wunderschöne Einzigartigkeit jedes einzelnen Momentes. Momente, die ich nie greifen kann. Gegenwart nur eine Illusion, sobald ich an sie denke, schon Vergangenheit. Doch mit dir war ich kurz im Moment. Konnte Gefühle fühlen nur durch dich. Freundschaft spüren unter deiner Hand, nach dem Morgen greifen, obwohl doch erst gestern ist. Sonnenuntergänge über dem Meer beobachten und zusammen berauscht über die großen Pläne der Zukunft fantasieren. Nun bin ich hier und erlebe Momente. Nie wieder treffen sich unsere Achsen. Du warst so schön für diese Welt, nicht passend.
für unsere Zeit. Wo auch immer du bist, ich weiß, es geht dir gut. Schicke Küsse in den Wind, um dich zu grüßen. Sonnenblumen wachsen nun auf allen Wiesen. Ewig blühende Jugend unter den schönsten Sonnenuntergängen, unter dem Vögelzwitschern, versuche ich für dich Momente zu genießen. Nun bist du in einer anderen Welt daheim. Ein Paradies aus Sonnenstrahlen, ewig blühendes Leben unter endlosen Sonnenblumenwiesen. Meere voller glitzernder Schneeflocken, geheime Seen hinter jeder Biegung, sanfte Küsse deiner Liebsten mit jedem Windhauch. Ein Kind des Glücks nennt man dich dort. Bei jedem Schritt küsst die Sonne dein Gesicht. Eines Tages besuche ich dich. Dort scheint es schön zu sein, denn du bist in mehr als nur einer Welt daheim. Vielen Dank. Dankeschön, das war Pauline Puzel.